Meine Lieben, willkommen zurück bei Big M und einem neuen Video. Wir sind weiterhin im Rahmen unserer Wien-Reise unterwegs und bestellen heute das Größte bei einem Laden, wo ihr mich markiert habt, und zwar bei Vamos Kebab. Hier soll es unter anderem eine spezielle und die größte Dönerplatte geben. Das schauen wir uns an, wie groß das Ganze wird und ob das Ganze natürlich auch zu schaffen ist. Und damit wünsche ich euch viel Spaß mit dem heutigen Video. Wir gehen rein. Let's go! Wir sind nicht mehr alleine, sondern wir haben tatsächlich den Geschäftsführer, der liebe Wartet. Wartet. Dann freut mich erstmal, dich kennenzulernen. Ich auch. Die Leute, ich habe gerade schon erklärt, haben mich markiert und haben gesagt, wenn ich mal in Wien bin, soll ich auch zu Vamos Kebab. Ja. Ihr habt noch nicht so lange auf und ihr habt tatsächlich, das habe ich auf Insta und TikTok gesehen, die größte und eine spezielle Dönerplatte in Wien, ne? Genau. Was ist das? Eine große Dönerplatte. Bei Dönerplatte gibt es Hühnerfleisch, Ja. Steakfleisch, Ja. Lahmacun, Pommes, Reis, Nachspeisen. Genau, das reicht eigentlich für 4-5 Personen. Ernsthaft? Maximal bis 6 Personen, genau. Deswegen bin ich nämlich hier, weil ich wollte nämlich mal das Größte Ja. bestellen. Und die Leute haben gesagt, wenn ich mal hinkomme, soll ich das mal probieren, wie das aussieht. Ich habe mir mal ein Reel angeschaut, das ist ja auch viral gegangen, wo das eine vorgestellt hat. Und man kann dann wirklich so seine eigenen Sachen, ich denke mal, dafür ist es ja für mehrere Personen, dass jeder mal was probieren kann wahrscheinlich, Ja. essen kann und gleichzeitig ein geiles Essen hat. So, ne? Genau. Ich habe so eine Dönerplatte noch nie in Deutschland gehabt, ne? So dass man mehrere Sachen auf einer Platte hat. Ich bin gespannt, wie es aussieht. Und du sagst, für 4 bis 5 Personen Genau. hat noch nie einer alleine irgendwie mal bestellt oder gegessen, ne? Nein, gibt's nicht. Hat noch keiner bestellt? Also meine Lieben, damit bestellen wir als erster überhaupt mal das Größte bei Vamos Kebab. Ich bin gespannt, wie die Platte aussieht. Ich freue Ich mich und bin mal auch gespannt. Ja, Das habe ich den Leuten auch schon gesagt. Ja. Ich kenne bisher nur Döner aus Deutschland. Ich bin gespannt, wie Döner in Österreich schmeckt. Meine Lieben, let's go. Ei, oh, oh, oh. Dönerplatte Halleluja. ist schon da. Danke, mein Bester. Bitte schön. XXL Genau. Vamos Kebab Vamos Platte. Platte. Genau. Was haben wir jetzt alles? Lahmacun kenne ich. Genau, mit verschiedenes Fleisch, Lahmacun. Wir haben Kalbfleisch, Steakfleisch. Ja, mit Reis. Mit Reis natürlich. Was ist das für Reis? Basmati-Reis? Das oder? das ist türkischer Reis. Mit Butter so auch gemischt? Genau, Ah, Butter, ja. genau. Der schmeckt mir eigentlich immer sehr gut. Bisschen muss anders, ich genau. sagen, ja? Wir haben Cocktailsauce natürlich, wir haben Vamos Spezialsauce mit Kräutergeschmack. Ja, und? Macht glücklich, Joghurtsauce. Okay, Wir haben gemischte Salat. ja. Nachspeisen haben wir hier. Ach, die sind schon mit dabei? Genau. Ja. Datteln mit Tiramisu, Iftar, Şekerpare, ne? Iftar jetzt genau. gerade. Genau. Was ist das vorne? Şekerpare. Das ist ähnlich wie Baklava, aber ohne Nüsse halt. Ja, okay. Genau. Wir haben Nutella-Schnitte. Nutella-Schnitte. Genau. Und wir haben Lotus Cheese. Und das in der Mitte war nochmal? Wie bitte? Was war das in der Mitte? Tiramisu ist das. Ach, Tiramisu? Genau. Okay, bin ich gespannt. Direkt alles auf einmal, ey, geil. Genau. Hühnerfleisch haben wir hier. Okay. Wieder die Soßen von unserer Also quasi ausgemachtes Nochmal das gleiche, nur dann Genau, anstatt genau. Kalb, Kebab, also quasi Joghurt. Joghurtsoße, alles gleich, nur Genau. hier Hähnchen und da dann quasi Kalb, Steak, Steakfleisch, Kalb, okay. genau. Und nochmal Lahmacun. Genau. Geil, Wieder Lahmacun. geil, mein Bester. Es Mahlzeit. sieht richtig aus, ey, danke dir. Also, Bitte, viel Spaß. ich bin gespannt, ey. Also, Ja. damit haben wir die XXL Grillplatte, Vamos Kebab, sieht geil aus, habe ich so in der Art und Weise auch noch nicht gesehen. Und dann sind wir mal gespannt, ob das Ganze überhaupt möglich ist und wie das vor allem auch schmeckt. Let's go! Was natürlich auch nie fehlen darf, ist mal zu schauen, ob das Ganze möglich ist und in welcher Zeit. Und damit würde ich sagen, auf geht's in die Vamos Kebab Challenge, die XXL Dönerplatte in Wien. Und damit wünsche ich uns viel Spaß, vor allem guten Hunger. Let's go! Wir fangen an. Und damit finde ich ganz geil auch mit der Dattel zu Iftar. Ich weiß, normalerweise fängt man, glaube ich, mit der Dattel an. Aber hier muss ich sagen, freue ich mich jetzt wirklich erstmal ins Fleisch zu gehen. Für mich ist das Fasten schon längst gebrochen. Wir haben ja gerade schon 3 Kilo Burger gegessen, beziehungsweise wahrscheinlich noch größer. Wisst ihr was? Wir fangen von außen an. Wir nehmen uns ein Stückchen Lahmacun. Hatten wir schon lange nicht mehr. Probieren wir. Geil. Geil, geil, geil. Daumen hoch. Daumen hoch. Zuschauer von außen gucken hoch. Ich wink mal in die Kamera, in unsere und in deren. Schönen Abend noch. Geil. Also feiere ich. Die Leute feiern es auch. Ich hoffe, ihr auch im Video. Bei Lahmacun darf natürlich nie fehlen. Wer kennt's? Stückchen Zitrone oben drüber. Machen wir direkt vorne wie hinten. Haben wir Nummer 1. Haben wir gleich noch ein bisschen Zitrone, vielleicht für den Salat oder weil wir das fürs Dönerfleisch brauchen. Geil. Dann Hähnchenseite auf der linken. Ich glaube, lang ist es her,
dass ich mal einen komplett alleinigen, ohne Döner an sich, Dönerteller gegessen habe. Mit Fleisch, mit Reis und vor allem damit ein bisschen Salat. Joghurtsoße, bin ich mal hier auf die Spezialsoße gespannt. Oh. Geht für mich aber auch schon in so eine Kräuterrichtung. Mit Senf drin, kann das sein? Muss ich gleich mal nachfragen. Cocktailsoße, auf die bin ich jetzt mal dann gespannt, mit einer Gurke. Tue ich mich gerade schwer. Was ist eure Lieblingsdose beim Döner? Schreibt es mal gerne in die Kommentare. Also ich habe eigentlich immer gerne Knoblauchsoße dabei. Hier ist gar kein Knoblauch dabei. Stand jetzt würde ich tatsächlich sagen Joghurt, dann die Vamos Spezial, dann die Cocktailsoße, Salat. Hier haben wir gleich das Pendant. Hier haben wir auch den Lamajun. Das Einzige, was uns jetzt noch fehlt zu probieren, ist tatsächlich das Kalbsfleisch. Es ist und bleibt so, ich bin der Hähnchen-Kebab-Fan. Bleibt weiterhin so. Klar, geiles Steakfleisch, wie wir es vor allem auch schon bei vielen bekannten Dönerläden in Deutschland getestet haben. Ist natürlich auch richtig geil, so geiles Rindefleisch. Aber ansonsten bin ich der typische, vielleicht auch von früher halt einfach Hähnchen-Kebab-Fan. Auch hier nochmal mit den Soßen probieren. Also ich kann euch wirklich gerade nicht sagen, was in dieser Vamos... Doch, Curry. Jetzt schmecke ich es raus. Curry ist da drin, ja. Deswegen dieser auch leicht gelbliche Ton. Also meine Lieben, Currysoße mit dabei. Und ihr wisst was, auf die Nachspeisen bzw. süßen Sachen, die bei der türkischen Küche ja nie fehlen dürfen, auch bei dieser XXL-Platte, auf die warten wir am Ende. Ich würde sagen, wir gehen erstmal rein in die herzhaften Sachen, bevor wir noch auf das süße, große Ganze kommen. Und damit rein in die Vamos Kebab XXL. Döner Kebab. Genau in dem Moment kommt die Frage, ist der Kameramann nicht? Doch, in dem Moment isst er gerade seinen ersten Lamajun im Hintergrund. Ich muss auch sagen, wenn ich mich entscheiden müsste, ich würde den Lamajun immer dem Dürüm bevorziehen. Weil der Lamajun ist für mich dann noch warm, weißt du, wenn er aus dem Ofen frisch ist. Und der Dürüm ist ja eher so ein bisschen kalt, wird auch schneller kalt. Und für mich hat halt dieses Hackfleisch, ne, also dieses Fleisch, diese Soße auf dem Dürüm halt noch was. Ne? Vor allem, ich liebe halt den Reis, ne? Da kann man nichts anderes sagen. Ist halt auch so genau meins, ne? So schön ein bisschen Reis, Fleisch, deftig, so mit den Gewürzen, unterschiedliche Geschmäcker. Und ich finde halt auch sowas geil wie jetzt hier bei dieser Grillplatte. Deswegen hat es mich halt auch interessiert, dass man sich das wirklich alles so ein bisschen zusammenstellen und selber mixen kann. Wie gesagt, habe ich in Deutschland so noch nicht gesehen. Wie so ein eigener Big Lamajun. Geil. Der Bruder ist das an einem Tag, was eine ganze Familie isst. Deswegen ist es ja auch eigentlich für 4 bis, ich sag mal, 6 Personen ausgelegt. Ne? Wie gesagt, ihr habt es gerade gehört, pro Person kostet das 15 €. Die Platte wie jetzt hier wäre jetzt für 4 Personen ausgelegt. Dementsprechend bei 60 €. 12 Minuten sind wir schon um. Wir haben jetzt unsere ersten Lamajun soweit durch. Wir haben unsere erste Reis-Fleisch-Seite soweit durch. Was ich halt ganz geil fand, das habe ich halt gemacht. Ich habe halt quasi das so gemacht, dass ich mir ein Stückchen Lamajun immer genommen habe und habe dann, ich weiß, man hätte Lamajun nur so essen können, aber ich finde es halt geil, Sachen mal zu auszuprobieren, aber jetzt habe ich es auch noch nie gemacht oder zu kombinieren vor allem. Habe immer mal wieder ein bisschen Reis, Fleisch auf den Lamajun gepackt, spritzt Zitrone drüber und das zusammen gegessen. Das feiere ich an so Platten, wo man dann so ein bisschen selber sich das Ganze aussuchen kann, belegen kann, verschiedene Geschmäcker rein. Und ich finde krass, wie viele von euch fasziniert sind, draußen stehen bleiben, jetzt auch wieder winken, zugucken und es geil finden. Ich hoffe, ihr auch. Gerne liken, abonnieren, teilen. Auch ihr, liebe Grüße gehen raus. Wir gehen rein in die nächste Hälfte hier von unserer Hähnchenseite diesmal. Alter, das ist meine Platte. Ich glaube, ich würde nur das Hähnchenfleisch nehmen, die 3 verschiedenen Soßen und wir waren noch nicht mal bei den süßen Sachen. Halleluja. Auch, dass man den Lamajun dabei hat. Ich glaube, ich hätte ihn jetzt unbedingt nicht dabei gemusst. Ich glaube, ich hätte auch nur Reis und mit dem Salat und Hähnchenfleisch gegessen. So ein XXL nur. Ich sag mal, Tellerplatte, sage ich mal. Aber das ist schon geil. Das ist Genuss pur gerade irgendwie. Genuss pur.
Meine Lieben, damit haben wir auf jeden Fall jetzt wieder 20 Minuten haben wir um. Oh, doch schon, Halleluja. So fühle ich mich auch schon mittlerweile. Haben jetzt unseren, ich sag mal, herzhaften Teil soweit durch. Linke Seite, Dönerplatte, XXL mit schön Hähnchenfleisch. Bevorzuge ich weiterhin auch Lamajun. Wie gesagt, von mir aus hätte sogar so dieser Reis anstatt Lamajun noch mal ein bisschen mehr auf der Platte zeigen können. Und sogar noch ein bisschen mehr Hähnchenfleisch anstatt Kalbfleisch. Ist aber einfach so mein Favorite. Hab vorhin am Kameramann gesprochen, da ist genau andersrum. Da ist man eher auf der, ich sag mal, Kalbseite. Könnt ihr auch da gerne mal in die Kommentare schreiben, Hähnchen, Kalb, Steak. Es gibt es ja mittlerweile auch so viel. Aber viele von euch warten schon darauf. Und das ist natürlich jetzt mal schauen, was auch auf der süßen Platte so präsent ist. Wir gehen rein. Dann würde ich sagen, meine Lieben, fangen wir auch gemäß dem Fastenbrechen an, wo wir eigentlich hätten ja sowieso mit anfangen sollen, in die Dattel. Ich wusste, warum ich aufpasse. Ja. Mit dem Kern, ne? Dann gehen wir mal, das soll ja hier dieses, ich sag mal, Baklava sein, aber ohne Nüsse. Wobei, ne, mit Nüsse hier. Mit Nüsse wahrscheinlich so rum. Oh. Kokos. Das ist meins. Das ist meins. Also was ich bei Baklava und der türkischen Küche auch wieder faszinierend finde, wie so bei dem Burger, weil ich oft sage, teilweise schmeckt Baklava nicht wie Baklava, ne? Wir hatten die Baklava-Challenge, wenn ihr euch erinnert, auf unserem Hauptkanal, hatten danach ja nochmal kaltes Baklava probiert, was ganz anders war als die Baklava-Challenge. Und jetzt habe ich hier Baklava mit Kokos. Boah. Ich schwöre es euch, Leute, das schmeckt wie diese, wer von euch kennt es? Es gibt diese Kokostörtchen, die so ganz nass sind, feucht. Ich weiß es nicht, meine Mutter hatte die, glaube ich, öfter mal früher zu Hause. Die sind wirklich so vom Gebäck her richtig nass, feucht. Ich glaube vom Zucker und so. Genauso könnt ihr euch das vorstellen. Schmeckt super lecker. 1A. So. Tiramisu. Ich glaube, da braucht man hier beim Kebabladen gar nicht nachfragen, ohne Alkohol. Lecker. Würde ich jetzt nicht sagen, ist das Beste, was ich hier gegessen habe. Ich glaube, das wäre auch der zu hohe Anspruch jetzt hier. Aber dafür cremig. Sehr, sehr lecker. Ich denke mal, das wurde mir auch gesagt, es wird hier alles frisch gemacht. Nichtsdestotrotz, wenn es wahrscheinlich kühl gelagert ist, ist es ein bisschen anders, als wenn man vielleicht sich für Tiramisu spezialisieren würde. Ne? Aber, finde ich, hat was. Dann haben wir hier, das ist, glaube ich, dieser Nougatkuchen. Der ist dreckig. Dreckig und mächtig. Das ist meins. Schön richtig cremig, wie ihr hier seht. Unten ein schöner Keksteig. Ein Salatblatt jetzt noch mit dazu erwischt von der Platte, aber schmeckt. Ist geil. Ich würde aber jetzt gerade nicht sagen, ob das oder das, weil das Kokosding mich so geflasht hat. Aber wir haben noch unseren Lotus-Biskuit, glaube ich. Boah, das sieht krass aus. Das sieht krass aus. Lotus-Biskuit, schöne Lotus-Cremesoße. Oh, wie es tropft, ne? Oh, das ist böse. Mächtig. Das mächtigste von allen. Also Lotuscreme schlägt immer rein, meine Lieben. Boah. Mächtig, heftig, deftig. Krass. Also ich glaube, das alleine ist schon ein Nachtisch für sich. Wie wahrscheinlich alles, was hier drauf ist. Aber, meine Lieben, dann schauen wir, dass wir auch noch den Nachtisch schaffen. Und damit hoffentlich auch die Vamos Kebab XXL Dönerplatte, Kebabplatte hier in Wien, Österreich. Rein geht's. Also meine Lieben, damit gehen wir in unseren letzten Löffel, in unser letztes Lotusstück rein, was ich gerade noch mal im Hintergrund erfahren habe, vom Chef höchstpersönlich, dass es tatsächlich der Bestseller ist. Auch das hier ist komplett leer. Und damit haben wir tatsächlich unsere XXL Dönerplatte hier bei Vamos Kebab geschafft. Absolut geil. Also ich feiere einfach das, wie ich es zu Beginn gesagt habe, diese verschiedenen Sachen von Lamajun mit Reis, mit Kebabfleisch. Wie gesagt, da bleibe ich als Hähnchenfan dabei. Dann wirklich gerade dieser süße Abschluss, der schon mit dabei ist, auch für jeden was.
Gerade diese Kokosmaronen, so habe ich es verglichen. Ich habe nämlich bei euch im Livestream gefragt, was man vergleicht an Maronen. Das war das, was mir nicht eingefallen ist. So kannte ich. So kann man es vergleichen. Kokosmaronen, aber als Baklava deklassiert. Dann quasi Tiramisu, ne? So ein Biskuit hier aus Lotus und dann tatsächlich noch so ein Nougat-Törtchen. Richtig geil, soll wohl selbst gemacht sein. Und damit würde ich sagen, meine Lieben, habe ich gerade gehört, hat man sich eine Sache noch, weil man auch wohl die Videos kennt, für uns parat gelassen. Und das schauen wir uns jetzt an. Ein kleiner süßer Abschluss, wobei ich nicht weiß, wie es noch süßer werden kann. Aber da sagen wir nicht nein, nachdem wir nach 35 Minuten auch die Warmhaus Kebab Challenge geschafft haben. Ach, herrlich, freue ich mich drauf. Weiter geht's. So, letzte Nachspeise. Letzte Nachspeise, Ei. Milchreis. Milchreis. Genau. Ja, geil. Mit Zimt auch? Mit Mandel drinnen. Mandel? Genau. Das gibt es eigentlich selten. Ja, kenne ich auch so noch nicht. Genau. Ich bin ein sehr großer Milchreis-Fan. Ja. Ein sehr großer Zimtlover. Da sage ich dir meine ehrliche Meinung, ob mir das ein Mandel schmeckt oder nicht. Bisher war alles, war top. Ja. Mahlzeit. Dankeschön. Damit gehen wir mal rein in unseren Milchreis. Schauen wir uns mal an. Probieren mal. Oh. Boah, Leute, tue ich mich schwer gerade. Ich bin wirklich ein Milchreis-Fan, Porridge-Fan, Milchreis-Fan. Mir fehlt persönlich der Zimt, sage ich euch ehrlich. Aber ich bin auch Zimt verrückt. Aber dafür stimmt eins und er ist sehr cremig. Was ich nur krass finde, ich schmecke die Mandel gar nicht raus. Also hätte er mir jetzt nicht gesagt, dass das mit Mandel ist, hätte ich die Mandeln nicht rausgeschmeckt, sage ich euch ganz ehrlich. Der ist auch nicht süß, aber dafür sehr cremig, wie man es auch sehen kann. Also wirklich sehr cremig. Ich weiß doch gar nicht, warum ich da mit der Gabel gerade reingegangen bin. Macht mit dem Löffel viel mehr Sinn. Jetzt sehe ich gerade, man hat halt hier und da kleine Mandelstücke drin, die aber kaum rauszuschmecken sind. Ansonsten feiere ich den Milchreis. Würde aber auch hier ehrlich sagen, ich glaube, das wäre jetzt unfair zu sagen, das ist der beste Milchreis, den ich je gegessen habe. Das schmeckt lecker. Gerade jetzt noch als Nachtisch. Aber wie gesagt, ich glaube, da habe ich schon andere Milchreis gegessen. Sehr viel Milchreis, auch zu Hause, selbst gemacht. Nichtsdestotrotz, meine Lieben, das war geil. Wir gehen ins letzte Stück rein. Und haben dort auch hier, Halleluja, alles, glaube ich, von der Speisekarte gegessen. Also viel fehlt, glaube ich, nicht mehr. Ich glaube, das Einzige, was noch ist, sind die Pizza im Schaukasten, die riesig sind. Also, geiles Erlebnis. Vielen Dank, dass ihr mich markiert habt, dass ihr mir die XXL Döner Grillplatte hier gezeigt habt. Das war geil. Mit den süßen Sachen noch oben drauf. Also, besser geht's gar nicht. Ich hoffe, euch hat das Ganze gefallen. Wenn ja, gerne liken, abonnieren, teilen. Und damit haben wir mal wieder das Größte bestellt und auch mal wieder das Größte diesmal geschafft. Halleluja. Das war geil. Burger Challenge. Jetzt nochmal hier so ein Döner-Teller. Wien hat auf jeden Fall einiges drauf, was kulinarisch und ich sag mal essenstechnisch angeht. Und auch Burger und Döner kann ich jetzt nach einmal schon sagen, kann man sich auf jeden Fall auch in Österreich geben. Also, danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Liebe Grüße noch aus Wien. Ciao, ciao.